Die Promi-News des Tages im Gala-Ticker, Ralf und Cora Schumacher verbrachten den Valentinstag gemeinsam. Jelis KOC hat das alleinige Sorgerecht für ihre Tochter. Bei Sophia Vegas steht eine Kuh im Garten. Die Promi-News des Tages im Gala-Ticker, 15. Februar 2022. Cora Schumacher wird am Valentinstag von Ex-Mann Ralf bekocht. Das Verhältnis zwischen Cora, 45, und Ralf Schumacher, 46, war nicht immer so harmonisch wie jetzt. Inzwischen wird sogar gemunkelt, die beiden stünden sich trotz Scheidung wieder näher als zuvor. Nun heizt das Ex-Paar die Gerüchteküche erneut an. Die Eltern eines gemeinsamen Sohnes verbrachten nämlich den Valentinstag zusammen. Der ehemalige Formel-1-Rennfahrer bekochte seine Ex-Frau sogar und die 45-Jährige hielt im Netz zu einem Kuschelfoto mit ihrem Hund fest. Nach Hause kommen, Cora und Ralf Schumacher sind eben trotz Scheidung ein eingespieltes Team. Das Band der Ehe kann zerbrechen, das Gefühl, füreinander da zu sein, jedoch nie, erklärte die ehemalige Promi-Big Brother-Teilnehmerin vor einiger Zeit die Gründe für ihr gutes Verhältnis zum Formel-1-Star. Wie nahe sich die beiden noch immer stehen, wissen allerdings nur die Schumachers selbst. Jelis KOC hat das alleinige Sorgerecht für Tochter Noelani, bei Familie Ochsenknecht. KOC ist nach anfänglichem Zwist in der Öffentlichkeit endlich wieder Ruhe eingekehrt. Die Ex-Partner Jimmy Blue Ochsenknecht, 30, und Jelis KOC, 28, haben es geschafft, für ihre gemeinsame Tochter Noelani Frieden zu schließen. Inzwischen ist die Stimmung scheinbar wieder so harmonisch, dass Jimmy seine Ex sogar für Dreharbeiten nach Thailand begleitete, um sich ums Noelani zu kümmern. Doch obwohl Jimmy seine Tochter regelmäßig sieht, teilt er sich nicht mit Jelis das Sorgerecht, wie die Reality-TV-Darstellerin nun in einer Frage-Antwort-Runde auf Instagram informierte. Ich habe das alleinige Sorgerecht, teilte sie mit und ergänzte in Bezug auf Unterhaltszahlungen, aktuell übernehme ich alles selbst. Warum diese Entscheidung getroffen wurde, erzählte Jelis aber nicht.